brüder aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen von librovox.org diese aufnahme ist in der public domain brüder lied für ein neues gesangbuch studierender jugend brüder hört das wort soll's ein wort nur bleiben soll's nicht früchte treiben fort und fort oft erscholl der schwur ward auch oft gehalten doch in engem alten sinne nur o sein neuer sinn lernt ihn doch erkennen laßt doch heiß ihn brennen durch euch hin allen bruder sein allen helfen dienen ist seit er erschienen ziel allein auch dem bösewicht der uns widerstrebet er auch ward gewebet einst aus licht liebt das böse gut leeren tiefe seelen lernt am hasse stählen liebesmut brüder hört das wort daß es wahrheit werde und dereinst die erde gottes ort an den anderen aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librovox.org diese aufnahme ist in der public domain an den anderen ich hatte mich im hochgebirg verstiegen die felsenwelt um mich sie war wohl schön doch konnte ich keinen ausgang mir ersiegen noch einen aufgang nach den lichten höhen da traf ich dich in merkster not den anderen mit dir vereint gewann ich frischen mut von neuem hob ich an mit dir zu wandern und siehe da das schicksal war uns gut wir fanden einen pfad der klar und einsam empor sich zog bis wo ein tempel stand der steig war steil doch wagten wir's gemeinsam und heut noch helfen wir uns hand in hand mag sein wir stehen an unseres lebens ende doch unterm ziel genug der weg ist klar daß wir uns trafen war die große wende aus zwei verirrten ward ein wissend paar an eine freundin aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an eine freundin lass den helden in deiner seele nicht sterben wälkst du hin wie die blume der baum im herbst hören nimmer doch auf um den kranz zu werben alle anderen kränze bleiben zurücke schwinden hin wie die glieder die sie bedecken dieser bleibt dir allein auf der großen brücke hält dir droben die geisterstirn noch umschlossen und dereinst wenn du wieder hinabgestiegen wirst du gehen wie von heiligem schein umflossen an einige an manche an viele aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an einige ihr kennt den trost der enttrübt die fern den schranken werden draußen taten geübt entsenden sie gedanken an manche ihr kennt es das harte leid heißt es entsagen mitzuwirken im sturm der zeit zu neuen gottestagen an viele ihr kennt sie die leidenschaft die uns verbindet helfen helfen mit einer kraft die alles überwindet ende von an einige an manche an viele bedenke freund aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain bedenke freund bedenke freund was wir zusammen sprachen was wert dass wir den bann des schweigens brachen um solche nichtigkeiten auszutauschen so schwätzen wohl zwei vögel miteinander derweil in unablässigem gewander des stromes strenge wogen mehrwärts rauschen erwacht in dir nicht ein gefühl der leere erwägst du wie so auftut jahre jahre nichts als geschwätz aus dir sich und dem andern indessen nach der gottheit schoß und mehre der geistesweisheit sternen spiegelklare gewässer ruhlos und gewaltig wandern bedenke freund da nimm aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain da nimm da nimm das lass ich dir zurück o welt es stammt von dir es sei von neuem dein da wo ich jetzt so will hinaus hinein bin ich nicht mehr auf dich gestellt da gilt der blasse geist allein den ich mir formte über dir ach nur wie einen blassen opferrauch da gilt nur noch der ach so schwache hauch der von dem christus lebt in mir das bloße wollen das bloße wollen einer großen güte ist ganz gewiß ein hohes menschentrachten doch es erhebt sich erst zur vollen blüte wenn gnaden eines seerisch erwachten den kosmos nachtentleitetem gemüte als geisterkunstwerk zum bewusstsein brachten dann wächst aus riesen schöpfungsüberblicken aus aufschau zu verborgenen bildnersphären aus selbstmiteinbezug in deren stufen ein mitgefühl mit dieser welt geschicken das mehr als dunkle herzenstriebe nähren das höchste götter mit ans werk berufen ende von das bloße wollen aufgenommen von sonja das ist der ast in deinem holz aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain das ist der ast in deinem holz das ist der ast in deinem holz an dem der hobel hängt und hängt dein stolz der immer wieder dich in seine steifen stiefel zwängt du möchtest auf den flügelschuhen tief innerlichster freiheit fliehn doch ihn verdrießt so bitterlich kein ander unabhängig tun er hält dich fest da stehst du starr dürr knisternd widerspenstig holz ein stolz verstotzter stock ein sich selbstwidriger hanswurst und narr der engel aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der engel wo bist du hin noch eben warst du da was wandest du dich wieder abwärts wehe nach jenem leben das ich nicht verstehe und warst mir jüngst doch noch so innig nah ich soll hinab mit dir in deine welt aus der die schauer der verwesung hauchen ins reich des todes soll ich mit dir tauchen das wie ein leichnam fort und fort zerfällt wohl gibt es meinesgleichen eingeweiht in eure fürchterlichen daseinsstufen doch ich bin's nicht nur wie verworrenes rufen erschreckt das wort mich eurer zeitlichkeit laß mich mein haupt verhüllen bis du neu mir wiederkehrest so rein wie ich dich liebe von nichts erfüllt als süßem geistestriebe und deinem urbild widerstrahlend treu der kranke aus wir fanden einem pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der kranke oft zu sterben wünscht ich mir und wie dankbar bin ich doch dass ich leb und leide noch im gesetzten nun und hier bleibt mir doch damit noch zeit abzubauen manch gepresst komm ich nimmer auch zum rest werde ich besser doch bereit wenn ich jetzt nicht wirken kann helfe ich also doch dem mir dass der einst nach nun und hier wirken wird im dort und dann ende von der kranke die fußwaschung ich danke dir du stummer stein und lassen fromm uns vor dir nieder weil dadurch daß du bist wir sind es dankt aus aller gottheit ein und aller gottheit vielfalt wieder in dank verschlingt sich alles sein ende von die fußwaschung aufgenommen von sonja die sonne will sich sieben male spiegeln die sonne will sich sieben male spiegeln die sonne will sich sieben male spiegeln in allen unseren sieben leibesgliedern dass sie ihr siebenmal ihr bild erwidern die sonne will uns siebenmal entsiegeln ende von die sonne will sich sieben male spiegeln aufgenommen von sonja die zur wahrheit wandern aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die zur wahrheit wandern die zur wahrheit wandern wandern allein keiner kann dem anderen wegbruder sein eine spanne gehen wir scheint es im chor bis zuletzt sich sehen wir jeder verlor selbst der liebste ringet irgendwo fern doch wer's ganz vollbringet siegt sich zum stern schafft sein selbst durch christa neu gottes grund und ihn grüßt geschwister ewiger bund ende von die zur wahrheit wandern aufgenommen von sonja du weisheit meines hören ich aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain du weisheit meines hören ich du weisheit meines hören ich die über mir den fittich spreitet und mich vom anfang her geleitet wie es am besten war für mich wenn unmut oft mich anfocht nun es war der unmut eines knaben des mannes reife blicke haben die kraft voll dank auf dir zu ruhen ende von du weisheit meines hören ich aufgenommen von sonja du hast die hand schon am portal aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain du hast die hand schon am portal du hast die hand schon am portal und tastest nach der klinke hand denn noch erhält sie dir kein strahl du wirst erst wach wenn sie sie fand sei's dieses sei's das nächste mal dann wirst du weiß stehen wie die wand davor du lange dumpf geirrt und wie ein leichnam hinfällt wird dein leib hinfallen in den sand ende von du hast die hand schon am portal aufgenommen von sonja einen freund über seinen liebeskummer zu trösten aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain einen freund über seinen liebeskummer zu trösten einen freund über seinen liebeskummer zu trösten wir müssen immer wieder uns begegnen und immer wieder durcheinander leiden bis eines tages wir das alles segnen an diesem tage wird das leiden weichen das leiden wenigstens das blindheit zeugte das uns wie blindenwald im sturme beugte dann werden wir in neues ziel und leben wie flüsse in ein meer zusammenfließen und kein getrennt sein wird uns mehr verdrießen dann endlich wird das suchet nicht das ihre wahrheit geworden sein in unseren seelen und wie an kraft wird's uns an glück nicht fehlen ende von einen freund über seinen liebeskummer zu trösten aufgenommen von sonja erblinden mag ich aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain erblinden mag ich erblinden mag ich sprach ich kühn mir bleibt nichts neues mehr zu schauen da wandelt sich der erde grün zum odem raubend kühlen grauen ein schleier fällt auf die so recht geliebten wesen und gelände und zu der geister lichtgeschlecht erhebt ein blinder seine hände ende von erblinden mag ich aufgenommen von sonja evolution aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain evolution von evolution aufgenommen von sonja fass es was sich dir enthüllt aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain fass es was sich dir enthüllt fass es was sich dir enthüllt ahne dich hinan zur sonne ahne welche schöpferwonne jedes wesen dort erfüllt klimm empor dann dieser geister stufen bis zur höchsten schar und dann endlich nimm ihn wahr aller dieser geister meister und dann komm mit ihm herab unter menschen und dämonen komm mit ihm den leib bewohnen den ein mensch ihm fromm ergab fast ein herz des opfers größe misst ein geist dies opfer ganz wie ein gott des himmels glanz tauscht um menschennot und blöße fass es was sich dir enthüllt aufgenommen von sonja geschöpf nicht mehr aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain geschöpf nicht mehr geschöpf nicht mehr gebieter der gedanken des willens herr nicht mehr in willens frohne der flutenden empfindung maß und meister zu tief um an verneinung zu erkranken zu frei als dass verstocktheit in ihm wohne so bindet sich ein mensch ans reich der geister so findet er den pfad zum thron der throne ende von geschöpf nicht mehr aufgenommen von victoria astaller gib mir den anblick deines seins aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain gib mir den anblick deines seins o welt den sinnenschein lass langsam mich durchdringen so wie ein haus sich nach und nah erhellt bis es des tages strahlen ganz durchschwingen und so wie wenn dies haus dem himmelsglanz noch dach und wand zum opfer könnte bringen dass es zuletzt von goldner fülle ganz durchströmt als wie ein geisterbauwerk stände gleich einer geist durchleuchteten monstranz so möchte auch die starrheit meiner wände sich lösen dass dein volles sein in mein mein volles sein in dein sein einlass fände und so sich rein vereinte sein mit sein ende von gib mir den anblick deines seins aufgenommen von sonja hymne aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain hymne wie in lauter helligkeit fließen wir nach allen seiten erdenbreiten erdenzeiten schwinden ewigkeiten weit wie ein atem ganz im licht ist es wie ein schimmernd schweben himmelslicht in deinem leben lebten je wir je wir nicht konnten fern von dir verziehen flohn dich verbannt verdammt doch in deine harmonien kehren heim die dir entstammt Ende von Hymne aufgenommen von Viktoria Astaller ich bin aus gott wie alles sein geboren aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ich bin aus gott wie alles sein geboren ich bin aus gott wie alles sein geboren ich geh im gott mit allem mein zu sterben ich kehre heim o gott als dein zu leben erst wurde ich aus deinem ich gegeben dann galt es dies gegeben zu erwerben dir als ein du es brust am brust zu heben da wollte stolz es mittendrin verderben und es ward dir und du warst ihm verloren bis das du übermächtig mich beschworen da ward ich dir zum andern mal geboren denn ich verstand zum ersten mal zu sterben denn ich empfand zum ersten mal zu leben ende von ich bin aus gott wie alles sein geboren aufgenommen von viktoria astaller ich habe den menschen gesehen von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ich habe den menschen gesehen in seiner tiefsten gestalt ich kenne die welt bis auf den grundgehalt ich weiß dass liebe liebe ihr tiefster sinn und dass ich da um immer mehr zu lieben bin ich breite die arme aus wie er getan ich möchte die ganze welt wie er umfahren ende von ich habe den menschen gesehen aufgenommen von monika mc ich hebe dir mein herz empor aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org ich hebe dir mein herz empor als rechte gralesschale das all sein blut im durst verlor nach deinen reinen male o christ o füll es neu o füll es neu bis an den rand mit deines blutes rosenbrand das den fortan ich trage doch erden nicht und tage du bist du bist nehmen aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ich will aus allem nehmen ich will aus allem nehmen was mich nährt was übereinstimmt mit mir längst vertrautem so wird mir manches stille glück gewährt in eurer weisheit fand ich manch geheime bestätigung zu von mir selbst geschautem und brachte sie zu meiner art in reime es gibt so vieles schöne gute wahre wie bin ich dankbar dass ich mensch sein darf und immer neues solcher art erfahre erfahre denn noch dies dazu entfernt bist du vom ernst noch dein gewissen warf dir noch nicht vor dass weisheit sich nur lernt mit solchem blumen pflücken kränzchen winden was ist getan sieh dir ins angesicht und prüfe ach solch allzu lau empfinden du fühlst der weisheit weg noch nicht als pflicht und so ob von glühwürmchen oder sternen dir licht zufließt dir ist's das gleiche licht dir sind die echten tiefen wahren fernen noch stumm sie deren siegel einzig bricht ein tief demütig lebenslanges lernen ende von ich will aus allem nehmen aufgenommen von eva k im baum du liebes vöglein dort im baum du liebes vöglein dort aus wir fanden einem pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain im baum du liebes vöglein dort im baum du liebes vöglein dort was ist dein lied dein lied im grund dein kleines lied ist gottes wort dein kleiner kehlkopf gottes mund ich singe singt noch nicht aus dir es tönt die ewige schöpfermacht noch ungetrübt in reiner pracht in dir du kleine süße zier Ende von im baum du liebes vöglein dort aufgenommen von victoria astaler leis auf zarten füßen naht es leis auf zarten füßen naht es vor dem schlafen wie ein fächeln horch o seele meines rates lass dir glück und tröstung lächeln die in liebe dir verbunden werden immer um dich bleiben werden klein und große runden treu gesellt mit dir beschreiben und sie werden an dir bauen unverwandt wie du an ihnen und erwacht zu einem schauen werdet ihr wetteifernd dienen Ende von leis auf zarten füßen naht es aufgenommen von sonja Licht ist liebe aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain licht ist liebe licht ist liebe sonnenweben liebesstrahlung einer welt schöpferischer wesenheiten die durch unerhörte zeiten uns an ihrem herzen hält und die uns zuletzt gegeben ihren höchsten geist in eines menschenhülle während dreier jahre da er kam in seines vaters erbteil nun der erde innerlichstes himmelsfeuer das auch sie einst sonne werde Ende von licht ist liebe aufgenommen von sonja lucifer aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain lucifer ich will mein licht vor eurem licht verschließen ich will euch nicht ihr sollt mich nicht genießen bevor ich nicht ein eigen licht geworden so bring ich wohl das böse zur erscheinung als geist der sonderheit und der verneinung doch neue welt erschafft mein geister orden aus widerspruch zum unbeirrten wesen aus irrtum soll ein götterstamm genesen der sich aus sich und nicht aus euch entscheidet der nicht von anbeginn in wahrheit wandelt der sich die wahrheit leidend erst erhandelt der sich die wahrheit handelnd erst erleidet mit erwacht aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain dein wunsch war immer fliegen nun nahte die erfüllung du wirst den raum besiegen nach jener weltenthüllung die uns zu freien machte vom schlaf der blinden runden nun hast du mit erwachte dein schwingen kleid gefunden ende von mit erwacht aufgenommen von monika mc mond am mittag aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain mond am mittag der weiße blaue raum im mittagssonnenschein getrübt von keinem flaum der weiße mond allein geistert in hoher ferne der stern des eloa der sich vom sonnensterne verbannte um von da des logos licht zu strahlen bis dass er selber kam und in den dunklen talen auf ewig wohnung nahm der weite blaue raum im mittagssonnenschein getrübt von keinem flaum der weiße mond allein geistert in hoher ferne ende von mond am mittag gelesen von eva k nach der lektüre des helsingforsers zyklus 1912 aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain zur schönheit führt ein werk denn schönheit strömt zuletzt durch alle offenbarung ein die es uns gibt aus menschen schmerzlichkeiten hinauf zu immer höheren harmonien entbindest du das schwindelnde gefühl bis es vereint mit dem zusammenklang unübersehbarer verkünder gottes und seiner nie gefassten herrlichkeit mitschwingt im liebeslicht der seligkeit aus schönheit kommt zur schönheit führt dein werk ende von nach der lektüre des helsingforsers zyklus 1912 aufgenommen von monika mc nun wohne du darin aus befanden einem pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain nun wohne du darin in diesem leeren hause aus dem der weltgebrause herausfloh und dahin was ist nun noch mein sinn als dass auf eine pause ich einzig deine klause mein grund und ursprung bin ende von nun wohne du darin aufgenommen von monika mc o nacht aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain o nacht o nacht du sternenbronnen ich bade leib und geist in deinen tausend sonnen o nacht die mich umfleust mit offenbarungswonnen ergib mir was du weißt o nacht du tiefer bronnen o nacht gib solche freuden mir zum angebinde wie geist sie geist der seele seele schickt o nicht mehr dieser schalen freudenpein die doch erkauft nur sind von fremden leiden schenk herzen mir die sich für dich entscheiden so wird auch meines wahrhaft fröhlich sein ende von o gib mir freuden aufgenommen von monika mc o ihr kleinmütig volk aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain o ihr kleinmütig volk o ihr kleinmütig volk die ihr vom heute nicht loskommt die ihr meint so ist es wahres und wird es sein solange menschen leben o würdet ihr doch andere hoffnung beute und lerntet wieder schauen offenbares und hirn und herz zu höchstem ziel erheben ende von o ihr kleinmütig volk aufgenommen von victoria astaller o wie gerne lerne ich milde aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain o wie gerne lerne ich milde liebes herz von deinem munde folge dir in stillem bunde in geläuterte gefilde und wir schauen zurück zusammen auf die welt samt ihrem schelten und anstatt sie zu verdammen lassen wir sie gehen und gelten ende von o wie gerne lerne ich milde aufgenommen von victoria astaller sie nicht aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain sie nicht eins sie nicht was andere tun der anderen sind so viel du kommst nur in ein spiel das nimmermehr wird ruhen geh einfach gottes pfad laß nicht sonst führer sein so gehst du recht und grad und gingst du ganz allein 2 verlange nichts von irgendwem lasst jedermann sein wesen du bist von irgendwelcher fehm zum richter nicht erlesen tu still dein werk und gib der welt allein von deinem frieden und hab dein sach auf nichts gestellt und niemanden hinieden Ende von sie nicht aufgenommen von victoria astaller stör nicht den schlaf der liebsten frau aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain stör nicht den schlaf der liebsten frau mein licht stör ihren zarten zarten schlummer nicht wie ist sie ferne jetzt und doch so nah ein flüstern und sie wäre wieder da sei still mein herr sei still mein herr sei stiller noch mein mund mit engeln redet wohl ihr geist zur stund stör nicht den schlaf der liebsten frau von zwei rosen aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain von zwei rosen von zwei rosen duftet eine anders als die andere rose von zwei engeln mag so einer anders als der andere schön sein so in unzählbaren zarten andersheiten mag der himmel mag des vaters göttersöhne reich seraphisch abgestuft sein was klagst du an aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain was klagst du an was klagst du an die böse welt um das und dies bist du ein mann der niemals spelt ins feuer blies hat hass und harm und wahn und sucht dich nie verführt das blind dein arm der flammenflucht noch mehr geschürt was düngst du dich des unteilhaft was weltbrand nährt zuerst zerbricht die leidenschaft die dich noch schwert in dich hinein nimm allen zwist der welt sorg nit je wie du rein von schlacke bist wird sie es mit ende von was klagst du an aufgenommen von sonja wasserfall bei nacht aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain wasserfall bei nacht eins ruhe ruhe tiefe ruhe lautlos lautlos schlummern menschen nur des gipfels gletschertruhe schüttet talwärts ihre wasser geisterstille geisterfülle öffnet eure himmelsschranke bleibe schlafend bleibe schlafend liebe hülle schwebt empfindung und gedanke aufwärts aufwärts in die geisterhallen taste dich mein höher wesen lass des lebens schleier fallen koste sein genesen freiheit 2 unablässig sinken weißer wogenwucht lass mich deine bucht dein geheimnis trinken engel wölken leise aus der wasserschoß lösen groß sich los nach dämonen weise strahlen bis zum bleichen mond der häupter firn und auf schläferstirn malen sie das zeichen taufen gern erhörten mit der weisheit tau und von ferner schau dämmer dem enthörten Ende von Wasserfall bei Nacht aufgenommen von Viktoria Astaler wer vom ziel nicht weiß aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain wer vom ziel nicht weiß wer vom ziel nicht weiß kann den weg nicht haben wird im selben kreis all sein leben traben kommt am ende hin wo er hergerückt hat der menge sinn nur noch mehr zerstückt wer vom ziel nichts kennt kann's doch heut erfahren wenn es ihn nur brennt nach dem göttlich waren wenn in eitelkeit er nicht ganz versunken und vom wein der zeit nicht bis oben trunken denn zu fragen ist nach den stillen dingen und zu wagen ist will man licht erringen wer nicht suchen kann wie nur je ein freier bleibt im trugesbann siebenfacher schleier Ende von wer vom ziel nicht weiß aufgenommen von Viktoria Astaler wie machte ich mich von deinem zauberlos aus wir fanden einen Pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain wie machte ich mich von deinem zauberlos und tauchte wieder nieder in die tiefe und stiege wieder in des dunkels schoß wenn nicht auch dort dein selbes wesen riefe an dessen geisterlicht ich hier mein sein als wieder schmetterling am licht erlabe doch ohne daß mir die vollkommne gabe zum untergang wird unser todespein wie könnte ich von solcher stätte scheiden wo jeder letzte glückestraum erfüllt verharrte nicht ein ungeheures leiden sogar von diesem himmel nur verhüllt und da mir dessen stachel ist geblieben wie könnte ich nun als brennend von dir gehen um dich in jener welt noch mehr zu lieben in der sie dich als sonne noch nicht sehen von liebe so von dir hinab gezwungen vom himmel auf die erde weiß ich doch nur immer wieder von dir selbst durchdrungen ertrag ich freudig solcher sendung joch du mußtest dich als gbell mir offenbaren der unaufhörlich mir erneuung bringt nun kann ich auch gleich dir zur hölle fahren da mich dein himmel ewiglich verjüngt wie macht ich mich von deinem zauberlos wir fanden einen pfad aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain wir fanden einen pfad so wie ein mensch am trüben tag der sonne vergisst sie aber strahlt und leuchtet unaufhörlich so mag man dein an trübem tag vergessen um wiederum und immer wiederum erschüttert ja geblendet zu empfinden wie unerschöpflich fort und fort und fort dein sonnengeist uns dunklen wanderern strahlt ende von wir fanden einen pfad aufgenommen von sonja überwinde aus wir fanden einen pfad von christian morgenstern aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain überwinde überwinde jede stunde die du siegreich überwindest sei getrost dass du im pfunde deines neuen lebens findest jede schmach und jede schande jeder schmerz und jedes leiden wird bei richtigem verstande deinen aufstieg mehr entscheiden ohne erbschuld wirst du funkeln abermals vor enkeln rege ungezähltem volk im dunkeln weist ein sieger sonnenwege ende von überwinde aufgenommen von sonja ende von wir fanden einen pfad neue gedichte von christian morgenstern ein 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 ein